Ganz, ganz wichtig. Wenn du den Sommer lieben solltest, dann gönne ich dir das. Wirklich. Ich will dir das nicht kaputt machen. Und ob du es glaubst oder nicht, einige meiner besten Freunde mögen den Sommer. Aber Sommer ist für mich von allen vier Jahreszeiten die, die mich am meisten schafft. Und dass so viele den Sommer lieben, gibt mir dann schon manchmal das Gefühl, ein Außenseiter zu sein. Was mir dieses Gefühl auch gibt, sind die vielen Menschen, die mir direkt sagen, dass ich einen Knall habe, nur weil ich den Sommer nicht mag. Nur hin und wieder schleicht sich hier auf YouTube, in Foren oder auch im echten Leben mal ein Kommentar ein, der mir vertraut wirkt. Sommer mag ich nicht, Sommer brauche ich nicht, hoffentlich ist er bald wieder vorbei. Also, was stört uns so? Das kann ich mit dem Video hoffentlich aufarbeiten. Aber wie vielen Menschen es wirklich so geht, das kommt dann wohl nur über die Kommentare raus. Grund Nummer 1, es ist zu warm und zu hell. Viele Menschen leiden ja unter Winterproblemen wie Abgeschlagenheit, Antriebslosigkeit oder sogar Depression. Aber ich habe immer, wirklich jeden Sommer, eine Tiefphase wie andere im Winter. Das ist mir leider erst vor ein paar Jahren wirklich klar geworden. Ich nehme mir daher für den Frühsommer meist weniger vor. Denn diese Tiefphase, die mal länger, mal kürzer dauert, lässt sich nicht einfach so überwinden. Gefühlt braucht mein Körper einfach immer Zeit, um sich an den Sommer zu gewöhnen. Die Welt ist im Sommer weniger angenehm. Unter anderem ist die Sonne übertrieben hell. Ich will auch ein vernünftiges Verhältnis von Tageslicht und Nacht haben. Und ja, okay, das kann man dem Winter halt dann auch vorwerfen. Aber hey, immerhin hat der Winter keine Mücken, Bremsen und Zecken. Im Sommer wird viel geschwitzt und mein Körper geht nicht so gut mit Hitze um. Im Winter bei Kälte ziehe ich einfach mehr an. Kuschelige Kleidung fühlt sich gut an und hat einen beruhigenden Effekt. Aber wenn man einmal im Sommer bei Shorts und Tanktops angekommen ist, dann ist halt Feierabend. Zumal weniger Anhaben nicht immer gut ist, es sei denn, man hat literweise Sonnencreme dabei. Gefühlt greift der Sommer all meine Sinne gleichzeitig an. Und ob andere das nun verstehen oder nicht, das macht es dann schwerer, glücklich und zufrieden zu sein. Grund Nummer 2. Menschenmassen sind anstrengend. Der zweite große Faktor, den wir kleinen Sommerhasser immer mal anbringen. Im Sommer ist zu viel los und die Erwartungen sind zu hoch. Da sich fast alle auf den Sommer freuen und unglaublich viel machen wollen, wirkt das manchmal einfach übertrieben. Und nochmal, ich gönne euch das absolut. Meine Abneigung gegen Sommer heißt überhaupt nicht, dass ich finde, andere müssten es genauso sehen. Aber man bewegt sich da eben in entgegengesetzte Richtungen. Manche lieben den Trubel, die vielen Aktivitäten und die Menschenmassen. Und manch andere wollen genau das vermeiden. Volle, verschwitzte und stinkende Busse. Verstopfte Autobahnen, ständiger Lärm und Dreck an eigentlich eher schönen Orten wie Parks oder Stränden. Ich mag Ausgeglichenheit und Balance. Und Sommer ist extrem. Und einige werden jetzt sagen, aber im Sommer sind die Leute doch immer viel besser gelaunt als im Winter. Stimmt für viele, aber im Sommer fackeln Menschen auch Wälder ab und werden aggressiv. Das ist statistisch sogar belegbar. Außerdem kombinieren viele Alkohol mit Hitze. Auch nicht immer schön anzusehen. Hitzestress führt bei einigen wie mir dazu, dass wir keinen Bock mehr haben und uns zurückziehen. Was andere nicht immer akzeptieren wollen. Leider entscheiden sich manche Menschen dazu, ihre eigenen Probleme auch zu den Problemen der anderen zu machen. Grund Nummer 3. Die Vorzüge der anderen Jahreszeiten. Wenn jemand etwas Schlechtes über den Sommer sagt, kommt als Gegenreaktion oft, ja, aber im Winter, da gehe ich auch irgendwie mit. Auch der Winter hat einige echt eklige Seiten. Wie gesagt, ich stehe auf Ausgeglichenheit und Extreme mag ich nicht. Ich habe auf 35 Grad fast genauso wenig Bock wie auf minus 15. Also ist dieser letzte Teil jetzt nicht Anti-Sommer, sondern pro Frühling und Herbst. Da verändert sich alles. Es gibt warme Tage, weniger warme Tage, mal Sonne, mal nicht. Im Herbst wird alles schön bunt, im Frühling alles schön grün. Mücken und Co. sind zwar zu sehen, aber sie attackieren uns nicht im Sekundentakt. Wenn uns kalt ist, ziehen wir was an. Wenn uns warm ist, ziehen wir was aus. Während andere warten, dass endlich Sommer wird, genieße ich noch den Frühling. Trauern andere dem Sommer nach, regt sich in mir die Vorfreude über den Herbst. Würde ich irgendwo leben, wo es immer warm ist, wäre meine Einstellung zum Sommer vielleicht anders. Aber da ich jedes Jahr Frühling und Herbst erleben und genießen darf, stinkt der grelle, heiße und überfüllte Sommer einfach dagegen an. Meine Laune ist am besten im Herbst und im Frühling und auch wenn nicht alle so ein Problem mit Sommer haben wie ich, weiß ich, dass die Liebe für diese Jahreszeiten sehr viele Menschen betrifft. Aber
Der Vollständigkeit halber muss ich auch ganz ehrlich zugeben, eine Sache, die ich dem Sommer komplett zuspreche und die ich immer lieben werde, Sommerregen und dessen Geruch. Übrigens, keine Ahnung, ob du schon wusstest, für diesen Geruch gibt es sogar ein Wort, nämlich Petrichor.